Ah, tschüss. Ja, das fällt schreit, Digger. Schalt jetzt dreckig, aber der Karbon-Spoiler, der ist's. Der ist's. Ah, der ist's. Was soll denn das Fließ da drauf? Seht nichts zu. Jawoll! Das war's komplett. Aber wie man sieht, sieht man hier den schönen Karbon-Spoiler. Für den Mustang GT. Das ist ja auch gespoilert. Ja, ja, ja. Das ist geil. Ja, ja. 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 Ja.